Nee, ik muss ja schauen. Hey, Du kannst schlecht, weil du die Verteidigung. Sorry, ich weiß gar nicht, wie du heisst. Paco, Paco. Ah, du bist der Paco. Si. Du hilfst ja Hier, Jungs, organisieren also, jetzt Event, jeder, oder? der will wetten, Ja, voll. zum Beispiel, wenn du Ich auf den habe willst im Fall wetten, nicht steht er zu Ding ihm. gezahlt, Eintritt. Ich- Ich weiß nicht, ob Wer? ich das dir noch Also so gut, Frauen sind free. Frauen for free. Nein. Wer kämpft gegen wer? Oha, Bro. Also wie du willst jetzt zahlen, Also. gern, weißt du? Ah, nein, Ich dachte, Wo ist der ich Fisch? Kannst du das Geld einsetzen zum Wetten? Sonst Nein, sie muss nicht, schon gut. Frauen sind free heute. Nur Männer. Okay. Also, ey, eben, Easy, hier ist merci Box vielmals. links zum Alles gut. Wetten oder Box rechts. Aber wer kämpft gegen wer? Eben, der im Violett gegen den oben ohne. Ah, okay. Steht ein bisschen Ja, ausserhalb. der nimmt. Der Obone nimmt schon auseinander. Haben wir die Jungs, haben wir die Steht ein Jungs. bisschen weg von ihm, dann wisst ihr, wer will Ja, wetten. geht raus von seiner Kamera. Der ist das beste Pferd im Stall, das ich da habe. Mach ihn Ja, er sieht schon- Kinnhaken, Bro. Er Geht mal sieht raus. hure breit Mein aus. bester Pferd im Stall, Da das ist ich noch habe. der Kämpfer, Jungs. Jo. Also, dann musst du rüber mit dem gehen reden, von da hin. Universum Boxing, Ja, jetzt Jungs, müsst ihr Alter. gegeneinander wetten. Security wettet Also kommen mit, wir was? zusammen wetten. 15K, ich gegen dich. Gegen Die mich? müssen wir aber die müssen wir alle Namen sagen, wer Okay. Weil er der Sohn von seinem Vater ist. Nein, Alter. das Ist gut. Der ist Wir besser. machen das näher aus mit. Also Jungs, die müsst Ist gut. wetten und nachher Nein, müsst ey. ihr- Wetten wir um den Whisky? Also ja, ist Gegen gut. wer muss ich jetzt wetten, Mann? Also wenn der ein Partner Du wettest für ihn da. Also wenn Wo ist die ich Partner? gewinne, dann schuldest du mir einen Whisky, wenn okay, dann Und wenn ich Gib ich dir gewinne, dann Whisky. gehen wir So, heute wer tut Abend für euch noch Strand. wetten? Ich tu Also wetten. du willst auf Violett, Also, kommst du wow. Ja. Der mit scheiß Haar. Okay. Also machen wir es. Aber Ja, kein voll. Date, gell? Wetten hier bei Nein, mir einfach eine abschliessen. Whiskyflasche bis auf den Strand. Dann gut. Ja, Also wer okay, will wetten? perfekt. Wer Das ist gegen gut. wer? Immer Name und Summe, Name und Summe. Du, du und du, alle drei gegen mich. Ich setze 50 pro Person. Also 100, nein, die haben nicht so viel Geld. Ja, also Mach das setze 20. ich 10. Willst du kämpfen? Geh raus, wenn du nicht willst kämpfen. Also bringt. Tactics. Du 10, Also, du 10. 30. Ich, ah, ja. Luca gegen Kein Security. bisschen, ja, nein. Bist Ja, fit, ja. stabil, bist parat, Fit. bist 100%. 100%, Bruder. Schnell Hände schütteln, oder? Du bist fit, stabil, Ja, bist die haben auch nichts 100%. zu tun, Mann. Bist du 100% Noch fit, nicht, wenn stabil. der Kampf stattfindet. Ja. Also blau wettet auf violett. Hä? Didi, bist du ready mit dem Einsatz? Hey, willst du das nicht draußen machen? Weil sonst Kommt, Giele, Ist kommt. gut, Didi. Ich, es geht um Spaß. Ist gut, Didi. Abfahrt, Giele, yalla. Also, Alle zusammen. Kommen wir mal ein bisschen zurück. Ist gut, können wir anfangen? Ja. Round one, fight! Yalla, Abfahrt. Oh, Didi, mach mein Geld schon mal parat. Okay, schöne Gerade, oh, gut ausgewichen und er hat ihn schon knockoutet. Er hat ihn aber schnell knockoutet. Ey, Didi, ich will mein Geld. Ist da voll gewesen überhaupt? Ich glaub es nicht. Ja, gefragt, bist 100% stabil. Zum Nice. Glück kann ich nicht auf dich Für gewetten. die Gang. Super. Für die Schneiderei, Alter. Ich habe einen Whisky dank dir gewonnen. Let's go. Ey, ich habe auf Violett gewettet. King. Ey, scheiße. Also, wir brauchen zwei neue Kämpfer. Ja. Ey, du nicht beschissen, ich habe auf Violett gewettet. Ey, wollen wir mal? Ich Ja. und raus, wollen wir mal? Du schuldest mir Was? einen Whisky. Also Ey, komm. ja, komm, ich. Also komm. Hallo, Whisky, hallo. Ja, der Whisky kommt gerade nach dem Ich hab Kampf. dir hier, nimm. Ich will zuerst Ja, fighten. nein, das nutzt du aus. Nachher heisst es, wir gehen an den Strand. Ja, das haben wir jetzt nicht abgemacht. Gib den Whisky rüber. Ist am Boden hier. Jo. Das ist schon eine Nummer, der Liri. 118, komm. Gib mir den Whisky rüber. Da. Dankeschön, so Oh, geht's. fight them over. Warte, geh in die Ecke, ich muss das Oberteil abziehen. Ey, warte, ich setze für den Paco. Gegen wer? Ich weiß nicht. Ich setze für Warum den liegt jetzt? Gang in deine Ecke, yo. Hm? Komm hier in die Box. Wie viel machen wir? Ich weiß nicht. Wie viel ist Komm in die Box, Paco. Komm hier. Machen wir zwei, dann habe ich noch. Oh, sorry. Alle zusammen. Gang rüber, andere. Für den alten Herr. Guten Tag. Ich weiss nicht mal, aber. Wollt ihr auch ein bisschen trainieren, die Herren? Wollt ihr auch ein bisschen mit trainieren? Okay, ich habe gehört, Spannend zwei bis jetzt. Polizisten wollen sich nachher auch boxen. Natürlich mit Boxhändchen, alles legal. Ich fordere zwei aus. Ah ja? Oh. Ja, wenn sie akzeptieren, weil können wir Oh, das, Hafti! Hafti. wenn wir das, Oh, wenn sie Hafti. akzeptieren, können wir das in die Wege leiten. Ja. Und was wollt ihr hier? Die wollen mitboxen. Also komm, Cousin, ich zeige dir jetzt, wie man boxt. Ich bin raus, Bro. Einer muss mir ersetzen. Ja, keiner Sprecher Ihr sein. zwei Brüder sollten mal untereinander kämpfen. Security gegen Security. Ich mach dich so fertig, Cousin. Ich mach dich so fertig. Dann ist halt so wie schwierig. Cousin! So, wer soll ich wetten? Ich mach dich so fertig, Cousin. Wo sind deine Händchen? Ich will keine Händchen. Der Händchen, das ist nicht illegal hier. Ja, ich weiß nicht, wie unparteiisch sie wahrscheinlich. Mich? Also Johann. Ciao, ciao. Also, wann geht's los? Nicht zu wild. Schau, Plan C ist auch da. Halt Schnauze. Oder ist es Plan D jetzt? Mhm. Also, seid ihr ready? Falsch getroffen. Also, komm. Also. Also, wie viel bitte? 2000, hä? Nein, wartet noch schnell, wartet mit dem. Ich habe dich 15 gesetzt. Wir machen einfach Showkampf, der ist ohne Zeug, ihr wisst. Aber dann kann ich wissen. Also komm, wenn, Alles eins. gut gemacht. Zwei, Ja, drei, also. los. Wie machst du das? Los, los! Oha. Links, rechts! Oh! Oh! Gib ihm doch! Ja! Look, you're spammed, bro. Yeah, Puta! Niemand kann gegen Paco etwas machen. Der kifft vielleicht zu viel, aber der hat dich genommen. Niemand. Wie hast du das gemacht? gehabt? Sag dir nicht. Oha. Und der ältere Cousin gewinnt, oder was sollst du machen? Hast du gesehen, wie ich dich knockoutet habe, Mann? Ja, easy, wer will kämpfen? Komm. Giovanni und ich. Giovanni und du. Also, komm. Frauenkampf. Wer ist für Warte, komm in die Box jetzt hier, die Uhren Cops. Ey, warte. Mein ganzes Vermögen auf den Giovanni.